Herzliche Einladung zum Sommerfest auf dem Weidegut Kolmnitz. Am 5. Juli findet auf dem Weidegut Kolmnitz das Sommerfest statt. 11 Uhr gibt es traditionelle und neue Volksmusik mit den Hutzenbossen sowie mittelalterliches Kegeln. 11.30 Uhr starten die Besichtigungsfahrten in die Milchviehanlage. 13 Uhr gibt es alte Erntetechnik in Aktion, Tipps der Gartendoktorin, Voltischieren, Ponyreiten und Bogenschießen. 16 Uhr folgt das Kinderprogramm mit Fridolin und 17 Uhr ist der Festausklang mit den Jagdhornbläsern. Das Sommerfest auf dem Weidegut Kolmnitz am 5. Juli von 11 bis 18 Uhr.